Hallo und herzlich willkommen auf dem Permakulturkanal. Wir haben auf den Regen richtig dieses Mal gewartet. Wie geht es euch damit? Die Trockenzeit war eine große Herausforderung und dennoch haben wir die gemeistert. 3 Wochen lang haben wir entweder dick gemulcht oder gegossen, aber es hat funktioniert. Heute möchten wir zusammen uns angucken, was der Regen so für eine Erholung gebracht hat und wie sind die Pflanzen denn gewachsen, wie hat sich alles entwickelt. Also, los geht's! Und im Gewächshaus ist tatsächlich eine ganze Menge passiert. Die Tomaten blühen jetzt auch und haben erste Fruchtansätze. Eine Gurke ist ins Gewächshaus eingezogen aus der Gurkenkiste. Und da das Gewächshaus gar nicht so groß ist, reicht das erstmal auch. Am meisten beschäftige ich mich tatsächlich momentan mit der Ernte und das sind jetzt die Rotjohannisbeeren, meine Lieblingsfrucht, total sauer und richtig lecker. Und bevor es an die Verarbeitung geht, versuche ich mich so satt zu essen, wie es nur möglich ist. Es wird jetzt jeden Tag und richtig viel geerntet. Die Melde, Petersilie, Vogelmiere, Mangold, Amaranth, Grün und viele verschiedene Salate werden geerntet. So viel wie es geht wird in der Küche verarbeitet. Der Wermut steht jetzt kurz vor der Blüte und in der Blütezeit versuche ich 3 Knospen jeden Tag zu essen und sonst werden die Blätter und die Blüten getrocknet für eine Teemischung. Der Wermut beeinflusst positiv und regt unser zentrales Nervensystem an. Auch Johanniskraut beernte ich jetzt intensiv, verarbeite zu Teemischungen und einem Rotöl, das als Wundheilsalbe fungiert. In der Teemischung wirkt Johanniskraut als Depression lindernd und ja, macht eine positive Stimmung. Mein Ölkürbis-Experiment war ein absolutes Erfolg bis jetzt. Die Ölkürbisse haben die ersten Fruchtansätze und die Blüten. Ja, das ist eine pure Freude. Die werden jetzt einfach dick gemulcht und wir warten auf die tolle Ernte. Jedes Jahr samt sich der Mohn im Garten sehr intensiv aus und mittlerweile ja, ist das so ein Kreislauf, den man eigentlich nicht mehr unterstützen muss. Die Pflanzen sind da, die müssen nur geerntet werden. Vereinzelt stehen die Pflanzen überall im Garten auf den Beeten und irgendwann mal bei der Ernte kommen ja zwischen 500 und 600 Gramm Mohn zusammen und die Pflanze an sich wird dann zum Mulchmaterial. Das ewige Mangoldbeet habe ich bis jetzt 3-mal abgeerntet. Jedes Mal waren das circa 1 Kilo Mangold plus Melde. Das Beet wird jetzt dick gemulcht und die Beikräuter wie Melde, wenn die so dicht wachsen, aneinander wachsen, kommen jetzt raus. Natürlich werden die dann direkt in der Küche verarbeitet. Die anderen Pflanzen oder die Pflanzenreste werden sofort als Mulchmaterial weiter kompostiert und das ist tatsächlich eine ganze Menge. Die Pflanzen vom letzten Jahr sind in die Blüte gegangen und so viele Samen brauchen wir eigentlich nicht und dann landen auch die Pflanzen außer eine einzige auch als Mulchmaterial zwischen den Beeten. Das ist ein großer Beispiel für die Kreislaufwirtschaft, also sprich Permakultur. Samen, Jungpflanzen und im nächsten Jahr sind das auch tatsächlich dann blühende Pflanzen. Neben dem Mangold sind die Vogelmiere, Rucola und die Melde
so die Beikräuter, die ja, dazwischen wachsen. Die werden auch regelmäßig abgeerntet oder die werden kompostiert natürlich. Mit 1 Kilo wöchentlich Ernte, finde ich, klappt das ganz gut. Die Ernte macht tatsächliche Arbeit und alles andere passiert fast von alleine. Dieses Jahr hat sich die Ackerwinde sehr ausgebreitet und natürlich stellt sich die Frage, warum kommt die Ackerwinde zu uns in den Garten? Die kommt nicht einfach so zu uns. Das ist eine Heilpflanze und da habe ich ein Rezept rausgefunden. Das ist eine Hexensalbe, hört sich total spannend an. Alkoholischer Auszug aus Ackerwinde, 20 Gramm Jojobaöl, 10 Gramm Mandelöl 10 Gramm und Wollwachs 60 Gramm. Mit der Rezeptur von der Salbe werde ich wahrscheinlich noch ausprobieren müssen. Die Wirkung der Salbe ist wundheilend und durchblutungsanregend. Außerdem kann man die Ackerwinde natürlich als Mulchmaterial nehmen und irgendwo oben drauf packen. Ja, das klappt dann auch. Die Himbeerblätter werden jetzt fermentiert und als Erkältungsteemischung bevorratet. Die wirken schweißtreibend und fiebersenkend. Außerdem ist die Erdbeerernte voll im Gange und die Erdbeeren sind einfach nur köstlich. Da gibt es nicht so viel zu erzählen. Ich versuche die so viel wie möglich frisch zu essen und ja, die anderen damit auch zu füttern. Die kleine Zucchini-Pflanze in der Kiste vor dem Gewächshaus ist schön gewachsen. Jetzt stören langsam die größeren Pflanzen drumherum. Die werden nach und nach abgeerntet, wie zum Beispiel die Borretsch-Pflanze. Da verwende ich die Blüten für einen Pfannkuchenteig. Das wären die Borretsch-Küchlein. Und außerdem ist das natürlich ein toller Bienenmagnet. Da profitieren Insekten von. Danach wird es einfach kompostiert. Neben der Gurkenkiste hat eine Reihe Paprika Platz gefunden. Die Glasscheiben von dem Gewächshaus fungieren wie kleine Reflektoren. Da profitieren die Paprikapflanzen sehr von. Die Gurken werden jetzt 2-3 Mal gemulcht und dürfen weiter wachsen. Nebst vielen Kräutern darf man die Brennnessel nicht vergessen. Das ist meine Lieblingspflanze. Die Brennnessel blüht jetzt und die Samenkapseln, die enthalten am meisten Eiweiß. Die werden jetzt für eine Teemischung oder als Suppenbeilage getrocknet. Die ersten Kirschen werden pur gegessen. Wir essen uns richtig satt und dann geht es schon an die Verarbeitung. Es gibt vielerlei Rezepte. Wir frieren die Kirschen ein, wir trocknen die für Müsli-Mischungen und natürlich auch Kompotte und Marmeladen mit wenig Zucker oder ganz ohne. Es gibt unzählige Rezepte und ich versuche jedes Jahr mein Wissen um 1-2 Rezepte zu erweitern. Die Freilandtomaten haben sich richtig erholt draußen und jetzt brauche ich ein paar Stöcker, um die anzubinden. Nach dem Regen ist die Erde ziemlich locker und mit einem Metallkeil habe ich ein paar Löcher reingeschlagen und danach kommt ein Stöckchen rein
ja, so circa 2 Meter groß. Aber nicht nur die leichten Erfolge möchte ich zeigen, sondern auch ganz, ganz viele Bemühungen, bevor irgendein Projekt erfolgreich wird. Zum Beispiel meine kleine Gurkenkiste, die ich im Winter gebaut habe. Die habe ich bis jetzt 3-mal mit Gurken bepflanzt und die Schnecken waren immer schneller als ich. Jetzt zum 3. Mal sind die Gurken drinne, aber die habe ich aus der großen Kiste umgepflanzt. Mal schauen, was daraus wird. Ich werde noch weiter berichten. Neben der Gurkenkiste ist ein Lorbeerbaum und eigentlich war ich total auf die Gurkenkiste fixiert und prompt sehe ich ganz viele Himbeeren im Lorbeerbusch. Interessante Entdeckung, die waren saftig, die waren groß und die waren einfach nur köstlich. Es hat sich, die Himbeerhecke hat sich unter dem Lorbeerbaum so verdichtet und hat sich ja verbunden, hat Platz da gefunden und das ist eine super Kombination. Auch im Schatten so ein bisschen sind die. Nach der Kirschernte in 2 Wochen wird jetzt dann die Mirabellenernte stattfinden. Der Baum trägt dieses Jahr auch sehr üppig und ich freue mich, dass ich viele Früchte verarbeiten darf. Aber genug dazu. Als ich für die Tomaten die Rankhilfe aufgebaut habe, habe ich dann ganz viel rote Melde gesehen und Weizengras. Und das ist so gerade so weit, um zu entsaften, einen Saft sich zu machen oder Smoothie. Jetzt ist auch die Zeit, Amaranth oder Erbsen einzupflanzen. Du kannst einfach Amaranth pur, so eine große Packung kaufen und einfach in die Lücken oder auf den Acker so ausstreuen. Es wird natürlich nicht mehr blühen, weil jetzt haben wir Ende Juni. Aber Amaranth hat eine große Blattmasse irgendwann mal und die ist tatsächlich perfekt für die Gemüsepfanne. Amaranth enthält in sich eine Substanz, Squalen, und die ist sehr selten und reguliert die Zellenerneuerung. Also so ein kleiner Jungbrunnen. Das ist ein kleiner Ausschnitt in dieser Woche. Und wenn du meine Experimente weiter mitverfolgen möchtest, dann abonniere gerne den Kanal. Für heute verabschiede ich mich und sage Tschüss und bis zum nächsten Video.